Die Pure Light Pico Par 1 mit 14x10W RGBW LEDs ist ein Leichtgewicht. Nur 840 Gramm wiegt die kompakte und dabei leistungsfähige Lampe. Die Farbmischung ermöglicht satte Farben bis hin zu Pastelltönen in einer stufenlosen Abmischung in einem Abstrahlwinkel von 45 Grad. Steuern lässt sich die Pico Par 1 über DMX im 4- oder 8-Kanal-Modus. Sound to Light ist ebenfalls möglich. Ein integriertes Mikrofon synchronisiert die Farbwechsel mit der Musik. Über das Display auf der Rückseite lassen sich sämtliche Optionen ebenfalls einstellen. Neben dem Stroboskop mit einstellbarer Geschwindigkeit lassen sich auch automatische Farbwechsel auswählen. Für eine sichere Stromversorgung wird bei der Pico Par 1 auf den PowerCon Standard gesetzt. Musik